Löwenzahn. Der heißt so wegen der Blätter, die aussehen wie große Raubtierzähne. Da wächst und erblüht der Löwenzahn. Nach ein paar Tagen schließen sich die Blüten wieder. Und nach einiger Zeit passiert's. Pusteblumen. Erst gelb, dann weiß. Guten Flug, Pusteblume, damit im nächsten Frühjahr aus den Samen wieder der Löwenzahn wird und wir wieder erleben können, wie aus gelb weiß wird.